Hier vom Parkplatz sieht man die erste und die dritte Stufen des Wasserfalls. Nachdem wir ja Mai haben und oben in den Bergen die Schneeschmelze ist, haben die Wasserfälle natürlich bedeutend viel mehr Wasser als in den Sommermonaten. Das war die alte Mauthütte vor Einführung des Nationalparks. Entlang des Weges gibt es besondere Ausbruchssichtspunkte, sogenannte Kanzeln. Wir werden alle besuchen. Die Krimmler Wasserfälle bestehen aus 3 Stufen und erreichen eine Höhe von 380 Meter. Sie sind die höchsten Wasserfälle Europas. Der erste Weg wurde schon im Jahr 1835 auf der linken Seite der Ache angelegt und ging bis zur ersten Wasserfallstufe. Um das Jahr 1900 herum begann man mit der Anlage des heutigen Weges. Die reine Gehzeit bis zum obersten Wasserfall, der dann in das Krimmler Achental übergeht, beträgt ca. 45 Stunden. Hier die Aussicht auf den Ort Krimmel mit der Pfarrkirche, die ein neues Dach erhält. Hier gehen wir über die Bruchsteinbrücke. Sie musste erneuert werden, da sie bei einem Unwetter weggerissen wurde.
Hier versucht ein kleiner Bach es den Wasserfällen nachzumachen. Die Regenkanzel hat ihren Namen zu Recht. Hier habe ich das gesetzte Ziel erreicht und mache noch einen Blick zum dritten Wasserfall, bevor ich mich auf den Rückweg mache.